Ladies and Gentlemen, Mesdames et Messieurs. Ich begrüße Sie ganz herzlich zu unserer diesjährigen Akademie unter Bäumen zum Thema Europas Umgang mit Sammlungsgut aus kolonialen Kontexten. Mein Name ist Angelika Eder und ich stehe hier mit meiner Kollegin Noemi Kaufmann in Genshagen und wir begrüßen Sie sehr herzlich. Zunächst zur Sprache. Sie können unten auf Ihrem Bildschirm die Sprache wählen. Es gibt Deutsch, Englisch und Französisch oder inaktiv, wenn Sie alle Sprachen beherrschen. Das sind die 3 Sprachen, die hier gesprochen werden. Please choose the language channel on the bottom of your page. Wählen Sie die Sprache unten auf dem Bildschirm. Wir hatten diese Akademie unter Bäumen zu diesem Thema schon letztes Jahr geplant. Unter Bäumen, hier im Park in Genshagen. Das Thema, über das wir heute sprechen werden, hat seitdem noch an Relevanz gewonnen und an Bedeutung zugenommen. Nun findet es digital statt, sowie auch die Dialogue en Humanité, zu deren Netzwerk wir gehören, seit letztem Jahr diese schönen Runden, diese Dialogrunden im Park machen. Wir sind sehr froh über diese Möglichkeit, diese Veranstaltung digital machen zu können, denn auf diese Art und Weise können wir heute Gäste aus Belgien, Benin, der Demokratischen Republik Kongo, Deutschland, Frankreich, Großbritannien, Jordanien, Kamerun, die Niederlanden, Nigeria, Österreich, Namibia, der Schweiz, Simbabwe, Südafrika, Tansania, Togo und den USA begrüßen. Das ist eine große Freude. Der französische Präsident Macron hat die Debatte mit seiner Ankündigung, dass das afrikanische Erbe nicht länger Gefangener europäischer Museen sein dürfe, angestoßen. Der von ihm in Auftrag gegebene Bericht über die Rückgabe des afrikanischen Kulturerbes von Felwine Sarr und Bénédicte Savoy zeitigte eine große Wirkung. Auch in Deutschland gibt es eine intensive Befassung mit dieser Frage. Im Koalitionsvertrag wurde vereinbart, dem Sammlungsgut aus kolonialen Kontexten eine große Bedeutung zu geben und für die Provenienzforschung Mittel und Strukturen zur Verfügung zu stellen. Erst unlängst hat Staatsministerin Grütters ein Treffen und eine Erklärung zum weiteren Umgang mit den Benin-Bronzen in deutschen Museen initiiert. Sowohl Deutschland als auch Frankreich wollen nun erste Benin-Bronzen an Benin und Nigeria zurückgeben. Wir wollen heute den Austausch über diese Fragen weiterführen, unsere europäischen Nachbarn dazu befragen und Perspektiven aus den Herkunftsländern dieser Kunst hören. Ich danke sehr den Dolmetscherinnen und Dolmetschern, die uns dieses vielsprachige Ereignis ermöglichen. Ich danke den Stiftern, der Beauftragten der Bundesregierung für Kultur und Medien und dem Land Brandenburg. Ich danke unseren Förderern, der Bundeszentrale für politische Bildung und der Zeitstiftung. Und ich danke auch sehr unserem Partner, den Dialogue en Humanité in Lyon. Und ich begrüße sehr herzlich Geneviève Ancel, zu deren Netzwerk wir ja gehören. Und das ist sehr schön, Geneviève, dass Sie heute auch dabei sein werden. Ich übergebe jetzt das Wort an meine Kollegin Noemi Kaufmann, die dieses schöne Programm vorbereitet hat. Ja, hallo, herzlich willkommen auch von mir. Ich wollte nur kurz ein bisschen was hinzufügen und ergänzen, dass neben dem Sarr-Savoy-Bericht auch der Deutsche Museumsbund einen Leitfaden zum Umgang mit Sammlungsgut aus kolonialen Kontexten veröffentlicht und bereits mit Herkunftsländern überarbeitet hat. Und auch in den Niederlanden sind Papiere hierzu entstanden. Es ging uns also darum, ein bisschen zu erfahren, worin sich die Konzepte dafür unterscheiden, zu erfahren, welche Wege vorgeschlagen werden. Wir fragen uns, wie geht man in anderen europäischen Ländern mit dieser Frage um? Welche Rolle spielt dabei zum Beispiel die juristische Frage? Und wir wollten auch uns fragen, welche Forderungen kommen überhaupt aus den Herkunftsländern und wer stellt diese Anfragen dort? Provenienzforschung, Transparenz, Inventarisierung, Digitalisierung, internationale Kooperation, Zirkulation, Universalismus und Restitution, das sind Begriffe, die eben eine zentrale Rolle in der Diskussion spielen
und die wir sicherlich heute hören werden. Aber auch die Aufarbeitung der europäischen Kolonialgeschichte und die Frage der Erinnerung sind hier zentral. In den Herkunftsländern kann die Rückgabe der Objekte bei der Überwindung der Traumas der vergangenen Generationen helfen. Die Rückgabe kann helfen, den Zugang zur eigenen Identität und Kultur wieder zu stärken, vor allem für die junge Generation. Und wenn etwas zurückgegeben wird, kann etwas Neues beginnen. Es geht also auch um Erinnerung dort, aber auch um Erinnerung hier. Es geht darum, wie Erinnerung zur Dekolonisierung der europäischen Gesellschaften beitragen kann. Die Aufarbeitung der kolonialen Vergangenheit darf aber nicht auf die Frage der Restitution beschränkt werden, natürlich, aber es ist ein wichtiger Schritt. Viel mehr möchte ich gar nicht sagen zum Inhalt, denn wir werden gleich Einführungsvorträge hören, die uns in dem Thema einführen werden. Aber ich wollte ganz gerne noch auf die Regeln des Diskurses, den es bei dem Dialog en Humanität gibt, wo weltweit unter Bäumen getagt wird. Das sind Regeln, die eigentlich ganz banale Höflichkeitsregeln sind, aber die man häufig im Eifer des Gefechts dann vergisst. Deshalb wollte ich sie gerne erwähnen. Es heißt, es gilt die Freiheit der Rede, wohlwollende Aufmerksamkeit, Zuhören und Respekt und Gleichheit aller im transnationalen Diskurs. Und jetzt bleibt mir nur noch übrig, unseren Moderator vorzustellen. Es ist Axel Ramlo, er ist Journalist bei Deutschlandfunk Kultur und er wird uns durch den Tag führen. Und Herr Ramlo, hier ist Ihre Bühne. Vielen Dank, vielen Dank. Schönen guten Morgen auch von meiner Seite. Herzlich willkommen also bei unserer Akademie unter Bäumen. Europas Umgang mit Sammlungsgut aus kolonialen Kontexten ist die Überschrift. Wir haben gerade schon einiges dazu gehört. Ein Danke natürlich nochmal an die Stiftung Genshagen, die uns heute hier so zusammengebracht hat. Und wir wollen den Austausch eigentlich sofort beginnen. Wir starten in Benin und in Frankreich, also zwei Länder, die durch die französische Kolonialzeit auch heute noch eng miteinander verbunden sind und gerade beim Thema Sammlungsgut auch sehr unterschiedliche Perspektiven haben. Und Jean-Marc Ayrault, der kann das sehr gut aus seiner eigenen Erfahrung heraus verdeutlichen. Der wird uns jetzt in unseren gemeinsamen Tag hier bringen. Er war zwischen 2012 und 2016 erst französischer Ministerpräsident, dann nach einer Pause Außenminister und hat sich in dieser Zeit auch mit der Frage oder mit der Forderung Benins beschäftigen müssen, Sammlungsobjekte zurückzubekommen. Er hat das damals 2016 noch abgelehnt. Und warum? Das kann er uns jetzt gleich selber erklären. Man muss allerdings dazu sagen, er kann nicht bei uns sein live, denn er hat einen relativ guten Grund. Der jetzige Präsident Emmanuel Macron, der hat ihn eingeladen, bei der Gebäudeeröffnung der Stiftung für das Gedenken an die Sklaverei dabei zu sein. Und es gibt zwei gute Gründe, warum Jean-Marc Ayrault da ist. Er ist der Präsident dieser Stiftung und Emmanuel Macron hat ihn dazu ernannt. Insofern sei ihm das also verziehen. Er hat uns aber freundlicherweise noch einmal in einem Video dargelegt, wie er auf diese Debatte schaut, auf den Umgang mit Sammlungsgut. Und hier sind jetzt seine Blickweisen auf unser Thema. Bitte schön. Bonjour, guten Morgen. Je suis vraiment désolé de ne pas pouvoir dialoguer avec Marie-Cécile Zinsou. Es tut mir sehr leid, dass ich mich nicht mit Marie-Cécile Zinsou unterhalten kann. Ich habe das Glück, sie zu kennen und auch die Arbeit, die sie in Benin mit ihrem Kunstzentrum macht, gesehen zu haben. Es ist eine bemerkenswerte Arbeit, bei der sie die Verbindung zwischen zeitgenössischem künstlerischem Schaffen, aber auch mit der Geschichte und dem Erbe herstellt. Und ich weiß, dass sie sich sehr für die Rückgabe von Kunstwerken, die zur Geschichte afrikanischer Länder gehören, einsetzt. Und deshalb werde ich Ihnen nun auch ein wenig über meine Eindrücke, meine Gefühle zu diesem Thema erzählen. Das war zwar schwierig ist, aber unbedingt angegangen werden muss. Nach der menschlichen Ausplünderung Afrikas mit dem Sklavenhandel und der Sklaverei, also während der ersten Kolonisation, fand die zweite Kolonisation mit ihrer Gewalt, der Zwangsarbeit, dem Minderwertigkeitsstatus der Einheimischen, der massiven Ausplünderung des künstlerischen und kulturellen Erbes statt und setzte sich sogar während dieser Zeit fort.
Das ist ein Thema, das oft in Vergessenheit gerät. Wir sprechen viel mehr über den Sklavenhandel und die Sklaverei, auch wenn das recht neu ist. Ich bin selber Vorsitzende der Stiftung für das Gedenken an die Sklaverei und ich weiß, dass das manchmal ein sensibles Thema ist. Aber bei der Frage der Werke ist es noch sensibler. Es ist wie ein Tabuthema, ein vergessenes Thema, das aber in letzter Zeit durch eine wichtige politische Initiative, die ich begrüße, nämlich die des Präsidenten der Französischen Republik, Emmanuel Macron, wieder aktuell wurde. Der Staatspräsident hatte bei seinem Besuch im Jahr, glaube ich, 2017 in Ouagadougou in Burkina Faso eine sehr wichtige Rede zu diesem Thema und der Notwendigkeit, diese Debatte anzustoßen oder zumindest sie einfach zu beginnen gehalten. Daraufhin beauftragte er Felwine Sarr und Bénédicte Savoy, einen Bericht zu erstellen, der für Aufsehen sorgte und lange Diskussionen auch verursachte. Ich würde sogar sagen, dass er Kontroversen auslöste, besonders in Frankreich. Ich weiß jetzt nicht, wie es um die anderen europäischen Länder steht, denn schließlich betrifft diese Frage nicht nur Frankreich, sondern auch das Vereinigte Königreich, Deutschland, die Niederlande und alle kolonisierenden Länder. Es ist also eine Frage, die frontal angegangen werden muss, denn ohne diese Aufarbeitung wird es keine Versöhnung geben. Und ich glaube, dass sich diese Frage in der Tat stellt, auch wenn die französische Position traditionell auf dem Prinzip der Unverletzlichkeit von Kunstwerken beruht, die Eigentum von Museen, staatlichen Museen oder lokalen öffentlichen Museen sind und die in Wirklichkeit Eigentum der Nation, Eigentum des französischen Volkes sind. So ist die Frage bisher gestellt worden. Ich war ja selbst in der Regierung, ich war Premierminister, ich war Außenminister. Ich weiß, dass das eine schwierige Frage ist. Ich erinnere mich auch an die Diskussion, die ich mit meinem Kollegen, dem Außenminister von Benin, hatte. Aber das war wirklich am Ende meiner Amtszeit. Ich konnte sehen, dass dieses Thema aufgeworfen wurde, aber dass wir unsere Doktrin ändern mussten. Und wir haben begonnen, unsere Doktrin zu ändern. Nicht vollständig, aber es ist auch eine Gelegenheit, auf das gesamte koloniale Erbe zurückzublicken. Denn wir dürfen nicht vergessen, dass es sich um ganz Europa handelt. Wir dürfen nicht vergessen, dass Bismarck 1884, 85 in Berlin einen Kongress organisierte, auf dem sich die Europäer Afrika teilten. Westafrika war bereits teilweise von Frankreich erobert worden, aber gerade Dahomey noch nicht. Im Jahr 1892 fand im heutigen Benin, damals noch Dahomey genannt, ein Eroberungskrieg statt, der zu einer systematischen Plünderung des königlichen Schatzes und der dort befindlichen Kunstwerke führte. König Béhanzin, der ein sehr wichtiger König mit bedeutungsvoller Rolle war, leistete Widerstand, wurde aber schließlich verhaftet. Er wurde auf einer Insel in französischem Besitz auf Martinique festgehalten und sein gesamtes künstlerisches Erbe, sein gesamter Schatz wurde nach Frankreich überführt. Seine Werke, die sehr reichhaltig und bereichernd sind und auch einen symbolischen Charakter haben, gingen in den Besitz des französischen Staates über. Und wir wissen, dass diese Dimension, diesen Aspekt lange Zeit durch die Kolonialausstellung hervorgehoben wurde, durch menschliche Knochen, durch Museen, die dem Exotismus gewidmet waren, wie das Museum für Völkerkunde, das Musée de l'Homme. Und ob in Frankreich, Deutschland oder Großbritannien, es gab konkurrierende Bestrebungen, diese Institutionen zu gründen. So dauerte es sehr, sehr lange und blieb tief in der Vorstellung der Menschen verankert. Und so ist es oft schmerzhaft, sich dieser Frage zu widmen. Und deshalb habe ich vorhin von einem Tabuthema gesprochen. Aber es hat Wende gegeben. Und die Wende kam auch von westlichen Künstlern, von europäischen Künstlern. Ich denke zum Beispiel an Apollinaire, der das immense Talent afrikanischer Künstler erkannte, das ihn und die Avantgarde inspirierte und auch die Kunstgeschichte auf den Kopf stellte, der den Akademismus herausforderte und der auch für die diese Avantgarde-Künstler die Gelegenheit war, das Erbe afrikanischer Kunstwerke zu schätzen. So fing es an, aber es war nicht genug, denn 1928 wurde zum Beispiel eine ganze Expedition von Frankreich aus in alle französischen Kolonien organisiert, um die Kunstwerke zu holen. Angeblich sie durch Kauf zu holen, aber in Wirklichkeit durch Plünderung. Michel
Ries zum Beispiel hat ein Buch mit dem Titel Phantom Afrika geschrieben, das die Geschichte sehr gut erzählt. Zuerst dachte er mache was Nützliches durch diese Arbeit, aber nach und nach wurde ihm bewusst, was er tat. Und das trug dazu bei, die Sammlungen in den europäischen Museen weiter zu bereichern, zum Beispiel in Frankreich, um diese 50.000 Objekte zu bereichern, die geplündert wurden. Die Geschichte ist also sehr lang. Ich werde sie hier nicht alles komplett erzählen, aber ich denke, dass die Forderung nach der Rückgabe von Kulturgütern ebenso symbolisch ist wie die von menschlichen Überresten. Dies ist ein sehr wichtiges Thema. Sie erinnern sich vielleicht an Sergi Batman, die man die Totenvenus nannte und die abscheulich in den Shows und in menschlichen Zoos ausgestellt wurde und die eine Frau war, die in Kapstadt geboren wurde und in Frankreich starb und deren Skelett modelliert wurde. Ihr Skelett blieb in den Archiven des Museums und Frankreich wollte es nicht nach Südafrika zurückgeben, wo sie geboren wurde. Und nach dem Ende der Apartheid, als Mandela Präsident wurde, gab es die Forderung nach der Rückgabe ihres Skeletts. Frankreich hat dem zugestimmt. Es war eine erste Ausnahme. Ihr Skelett wurde in ihr Herkunftsland zurückgebracht und sie erhielt ein Begräbnis, das ihr Andenken ehrt. Ich denke also, wir müssen sehr vorsichtig sein, denn die Werke haben auch einen geistigen, einen künstlerischen und einen spirituellen Charakter. Besonders in Benin, wo mit der Voodoo-Kultur dies ein sehr, sehr wichtiges Thema ist. Und diese Frage der menschlichen Überreste trägt auch zur Überlieferung von Geschichte und Erinnerung bei. Dieses Thema betrifft also die politischen Institutionen, die Museen und auch selbst die Museen, die selber mit der Aufarbeitung begonnen haben. Sie erinnern sich sicher an die Ausstellung im Pariser Musée d'Orsay, das schwarze Modell, die sich mit den Gemälden befasst, die in verschiedenen Museen, unter anderem im Louvre, aufbewahrt werden und die einen neuen Blick auf diese Werke ermöglichte. Die Stiftung für das Gedenken an die Sklaverei, deren Vorsitzender ich bin, möchte daher, dass Museen und alle kulturellen Einrichtungen einen neuen Blick darauf werfen. Man könnte fast sagen, einen dekolonialen Blick auf ihre Werke, indem man sie anders darstellt. Dies gilt natürlich auch für Werke, die während der gesamten Kolonialzeit bis zu den Unabhängigkeiten geplündert wurden. Wir dürfen nicht vergessen, dass zur Zeit der Unabhängigkeiten die neuen Regierungen, unterstützt von ihren Völkern, die Rückgabe dieses Erbes forderten, was damals abgelehnt wurde. Das Land zurückgeben war ja in Ordnung, aber nicht die künstlerische Schöpfung. Das ist also eine sehr wichtige Frage, um die Identität, die sozialen Bindungen zu stärken, um Bezugspunkte zu geben, insbesondere für junge Menschen, die Vergangenheit zu kennen, ein Erbe zu haben und dieses zu schätzen. Ich glaube, dass es wichtig und notwendig für den Aufbau von Völkern ist. Und es ist auch notwendig, neue Beziehungen zwischen den ehemaligen kolonisierenden Ländern und den ehemaligen Kolonien ins Auge zu fassen. Das heißt heute die Länder Afrikas, aber auch Asiens und des Indischen Ozeans, damit diese Frage angegangen und gestellt werden kann. Der Bericht von Sarr und Bénédicte Savoy fordert, zunächst ein Inventar zu erstellen und dann Gespräche zwischen den antragstellenden Ländern und den Ländern, die derzeit Eigentümer all dieser Werke sind, zu führen. Ich denke also, dass dies die richtige Basis ist. Einige Leute waren am Anfang recht erschrocken darüber, aber ich denke, dass nach den anfänglichen Reaktionen, die sehr heftig und polemisch waren, die Leute jetzt ruhiger sind und eher zum Dialog bereit sind. Ich kann das auch bezeugen. Ich war ja selbst bei der Einweihung des Museums der schwarzen Zivilisation in Dakar dabei. Die Frage wurde von den Behörden aufgeworfen, die dort waren, politischen Behörden, kulturellen Behörden. Und es stimmt, dass sich seitdem einige Dinge geändert haben. Das französische Gesetz hat sich weiterentwickelt. 26 Werke, die zum Schatz von Béhanzin gehören, wurden durch das Gesetz vom 24. Dezember 2020 zurückgegeben. Und das gilt auch für das Schwert mit seiner Scheide, das einem senegalesischen Häuptling, El Hadj Omar Tall, gehörte und das ursprünglich zur Zeit der Einweihung des Museums der schwarzen Zivilisation ausgeliehen wurde und jetzt als Depositum aufbewahrt wird, für einen begrenzten Zeitraum, das aber meiner Meinung nach endgültig an seinen rechtmäßigen Platz in Dakar zurückkehren wird. Als ich Premierminister war, habe ich in etwas
Besonderes in Neukaledonien erlebt. Es handelte sich nicht um ein Kunstwerk, sondern um den Schädel eines Kanak-Häuptlings, der sich der Gewalt der Kolonisatoren widersetzt hatte, indem er sich weigerte, den Kolonisatoren zu erlauben, sich das Land, den angestammten Besitz seines Volkes anzueignen. Und er wurde getötet, er wurde durch einen Akt des Verrats getötet und sein Schädel wurde weggenommen und in Paris im Museum für Ethnographie und Völkerkunde aufbewahrt. Und erst 2013 habe ich als Premierminister die Zusage gemacht, dass dieser Schädel, der als Symbol gilt, als Symbol des Widerstands gegen die Kolonisatoren, zurückgegeben wird. Aber diese Entscheidung wurde natürlich nicht einseitig getroffen, also nicht als paternalistischer oder neokolonialistischer Akt, sondern im Dialog mit dem Gewohnheitssenat von Neukaledonien, denn es brauchte Schritte, bevor dieser Schädel zurückgegeben und feierlich akzeptiert wurde, Schritte zur Versöhnung unter den Kanaken, denn es hatte Spannungen zwischen verschiedenen Tendenzen gegeben, aber die Kanak-Kultur ist eine Kultur der Versöhnung und dieser Schädel symbolisierte das. Lange Zeit später symbolisieren diese menschlichen Überreste etwas Starkes und erlauben es einem Volk auch eine Zukunft und ein Schicksal aufzubauen. Und so ist diese Aufarbeitung eine echte Erinnerungsarbeit. Und ich glaube, dass wir genug Abstand haben mittlerweile, um diese Frage mit unseren Museen ruhig anzugehen. Nicht polemisch, nicht mit der Sorge, dass morgen alle Museen in Paris, Berlin oder London die Sammlungen entzogen werden. Aber durch einen fairen, ehrlichen und aufrichtigen Umgang mit dem Thema glaube ich, dass wir in der Lage sein werden, gemeinsam voranzukommen. Denn die Herausforderung besteht gerade darin, gemeinsam voranzukommen. Diese neue Welt der Gleichheit und Brüderlichkeit aufzubauen, erfordert den Respekt vor der Geschichte und der Erinnerung sowie den Respekt vor dem Erbe, das die Völker im Laufe ihrer Geschichte nach und nach aufgebaut haben, mit all den Widersprüchen, die dies mit sich bringt. Das ist es also, was wir ansprechen müssen, oft ansprechen müssen. Und ich bin gerne bereit, Ihnen heute von meinem Engagement zu erzählen, auch wenn ich das nicht in Präsenz tun kann. Ich kann das nicht ausführlicher im Dialog mit Ihnen tun, aber ich hoffe, dass Sie einen fruchtbaren Austausch haben werden. Vielen Dank an Jean-Marc Ayrault, also an dieser Stelle für seine Perspektive, der ehemalige französische Premierminister. An der Stelle möchte ich nochmal alle begrüßen, die neu dazugekommen sind, jetzt hier im Laufe seiner einleitenden Worte bei der Akademie unter Bäumen. Europas Umgang mit Sammlungsgut aus kolonialen Kontexten, das ist unser Thema heute. Und wir haben es gerade gehört, es geht dabei auch um die Identität der Herkunftsländer heute, auch um die Beziehung zu den ehemaligen Kolonien und zu den ehemaligen Kolonialmächten untereinander und damit eben auch um die Zukunft. Bevor wir gleich eine Antwort hören, möchte ich nochmal alle Sie da draußen bitten, unsere Teilnehmerinnen und Teilnehmer, dass Sie bitte Ihre Kameras ausschalten, wenn wir gleich live Gäste haben, die ihre Eindrücke, die ihre Standpunkte darlegen, einfach damit unser Stream hier nicht überfordert wird. Wir haben ja heute auch an verschiedenen Stellen Zeit für den Austausch, das ist uns ja wichtig. Wir wollen von Ihnen hören, wir wollen Ihre Meinung, wir wollen Ihre Blickwinkel. Wenn das soweit ist, werde ich Sie darum bitten, sich zu melden. Es gibt ja diese wunderbare Winkfunktion hier und dann werde ich Sie dementsprechend bitten, Ihre Kamera anzumachen, um sich sozusagen hier bei uns auch zu präsentieren. Für den Moment vielen Dank, dass Sie Ihre Kameras ausmachen, denn wir wollen all unsere Streaming-Kraft jetzt weiterleiten an Marie-Cécile Sansou. Und sie wird uns mit ihren Erfahrungen und mit ihren Perspektiven hier weiterbringen. Und sie hat ganz verschiedene Blickwinkel tatsächlich. Sie ist Kunsthistorikerin, sie ist Unternehmerin, sie ist Französin und Beninerin und sie ist die Präsidentin der Sansou-Stiftung in Benin. Seit 2005 fördert die Stiftung zeitgenössische Künstlerinnen und Künstler in Afrika, interessiert sich, engagiert sich auch dafür, dass das künstlerische Erbe Afrikas bewahrt wird. Und da haben wir Sie jetzt schon. Frau Sansou, herzlich willkommen hier bei der Akademie unter Bäumen. Sie haben das Wort. Merci beaucoup. Alors, merci de m'avoir invité. Vielen Dank, herzlichen Dank, dass Sie mich zu dieser Veranstaltung eingeladen haben. Ich werde in der Tat ein bisschen von dem berichten, was in den letzten 15 Jahren in Benin
passiert ist. Denn die Frage der Rückgabe fängt 2006 schon in Benin an. Damals hatte das Musée Branly in Paris eröffnet und bei dieser Gelegenheit hatte der Präsident Jacques Chirac, der damals dieses Museum gegründet hatte, sich gewünscht, dass die Sammlungsgüter auch eine Reise nach Afrika machen. Er war der Meinung, dass dieses Museum das Symbol eines Dialogs mit Afrika war und dass ein Dialog nur im Austausch stattfinden kann. Und deshalb war es wichtig, dass die Sammlungsgüter aus Afrika zurück nach Afrika gehen, damit die Leute vor Ort sie auch sehen können. Im Januar 2006 hat er mit dem Präsidenten von Benin beschlossen, dass eine Ausstellung zu diesem Thema, zum Dahomey, zum Benin stattfindet. Und wie Jean-Marc Ayrault eben sagte, waren diese Objekte, die 1892 Afrika verlassen hatten, das erste Mal wieder in Afrika im Dezember 2006. Es war etwas Besonderes. Natürlich hatte ich mich darum gekümmert damals, weil ich die Einzige war, die ein Museum in Cotonou auch gegründet hatte. Ich war sozusagen eine Vertreterin und hatte deshalb in diesem Rahmen auch das organisiert vor Ort. Diese Ausstellung war sehr erfolgreich bei der Öffentlichkeit. Es war das erste Mal, dass diese 34 Objekte nach Benin zurückkamen. Es gab wirklich wichtige Sammlungsgüter, auch Symbole von königlichen Zeiten, wirklich sehr wertvolle Sammlungsgüter. Wir haben innerhalb 3 Monate mehr als 175.000 Besucher bekommen, die alle sehr neugierig waren, um diese Objekte zum ersten Mal zu sehen. Und nach dieser Ausstellung hat sich natürlich die Frage gestellt, warum diese Objekte zurück nach Europa sollten. Sie kommen aus Afrika, aus unserem Land. Sie sollten ja nicht 5000 Kilometer nochmal zurücklegen, um nach Europa zu gehen. Das sind unsere Güter. Es hat also damals sich die Frage der Rückgabe gestellt. Die Frage, wie man diese Objekte wieder erlangen könnte, wie man diese Objekte diesen älteren Leuten, die das noch nie gesehen hatten in Afrika, nochmal zu zeigen. Damals, ich war ja in Afrika, ich kenne mich mit Afrika und mit dem Benin, aber auch mit Frankreich aus und ich weiß, dass es diese Unverletzlichkeit der Kulturgüter auch in Frankreich gibt und gab. Es gab also die Möglichkeit, längerfristig eben sich die Objekte auszuleihen. Aber gleichzeitig wissen wir auch, dass dies ein schwieriges Thema ist zwischen ehemaligen Kolonien und Kolonisatoren. Und deswegen gab es damals auch viele Berichte, auch in den Medien, über Fernsehen, im Radio, kam immer wieder die Frage auf, warum können diese Güter nicht présidentielle et le nouveau président a fait de la restitution un axe prioritaire. Die französischen Wahlen 2012 und 2017 und da wurde das Thema wieder aktuell, denn bisher war das ja nie wirklich ein Thema, das oft angegangen wurde. Wir haben also im Juli 2016 von der Regierung gehört, dass eben das Thema der Rückgabe an Afrika nun aktueller wird. Ich glaube, das hat Jean-Marc Ayrault gerade in dem Video sehr gut erklärt. Es war damals zwar schon passiert, dass das Thema C'est quelqu'un qui était très sensible à ça. Mais la demande faite en septembre 2016 est rentrée en conflit avec un calendrier politique qui rendait les choses impossibles et la possibilité de changement quasi nulle. Jean-Marc Ayrault a répondu que ce n'était pas possible et que le patrimoine français était inaliénable parce qu'il faut se rappeler qu'à ce moment-là, il restait 4 mois de gouvernement au gouvernement de François Hollande. Et en 4 mois, il était impossible de faire changer la loi, sachant que le président, en plus, n'avait pas de majorité à l'Assemblée nationale. Donc, c'était très compliqué de prendre une décision à ce sujet. Donc, ils ont répondu ce qui a toujours été répondu à tous les pays africains depuis 60 ans. Non, désolé, c'est impossible, la loi française ne le permet pas.
Et du coup, le discours d'Emmanuel Macron en novembre 2017 à Ouagadougou a été un séisme. C'était totalement historique. À Ouagadougou, alors que personne ne s'attendait à ce qu'il parle de patrimoine et de culture, parce que ce n'est pas le premier sujet qui est évoqué par les présidents français quand ils font leur premier grand discours africain, que ce soit François Hollande, Nicolas Sarkozy, même le président Chirac, qui avait été dans l'échange, mais qui n'avait jamais proposé de restitution. Quand le président Macron dit qu'il faut que le patrimoine africain revienne en Afrique, sous forme de restitution ou de prêt à long terme ou d'exposition, là, c'est quelque chose qui est totalement révolutionnaire. Alors, il se passe une chose au Bénin qui est un petit peu différente des autres pays, c'est que comme on sait que notre gouvernement a demandé, on sait qu'on peut être en pole position sur le sujet. Et à ce moment-là, il y a une ferveur qui emporte la jeunesse béninoise, qui est connectée sur les réseaux sociaux. Donc pas tout le monde, pas au fin fond du nord du pays, dans les conditions les plus difficiles, mais la jeunesse connectée se mobilise de façon très importante. On commence à parler beaucoup du sujet, la presse internationale en parle, et il se passe quelque chose que l'Élysée, en fait, en France, voit. C'est-à-dire que la jeunesse béninoise pose des questions, demande, insiste, se manifeste et dit son envie d'avoir de nouveau accès à son patrimoine. Nous, à la Fondation, on republie les photos des files d'attente immenses dans les 3 derniers jours de l'exposition, avec des gens qui se disaient c'est unique, c'est les 3 derniers jours, il faut qu'on attende, il faut qu'on voit les objets. On avait augmenté nos horaires, on ouvrait à 7h du matin, on fermait à minuit. L'armée avait fermé le boulevard devant la Fondation pour être sûr que les gens soient en sécurité, tellement il y avait de gens qui faisaient la queue pour pouvoir voir les objets. On est passé d'une visite de 1h45 à une visite de 17 minutes en essayant de faire le plus vite possible. Tout le monde a accompagné les visites pour aider les visiteurs et pour permettre à tous ces gens de voir, puisque nous avons reçu 56 000 visiteurs en 3 jours, ce qui pour un petit musée à Cotonou était quand même une grande première. Et donc, en fait, à ce moment-là, la mobilisation de la jeunesse fait comprendre au gouvernement que ça va être un sujet populaire, au gouvernement béninois, et le gouvernement français, en fait, comprend qu'on est dans cette attente. Et à la remise du rapport Sarr-Savoy en novembre 2018, donc 1 an après le discours de Ouagadougou, on se retrouve dans une situation particulière où le président prend le rapport et dit « Ok, on va rendre au Bénin ». Alors là, évidemment, là, c'est vraiment on a le sentiment, côté jeunesse béninoise, que c'est une grande, grande victoire et que Facebook, Twitter, Instagram nous ont permis de passer le message. Et au-delà du fait qu'on a beaucoup diffusé les collections dahoméennes sur les réseaux sociaux pour que les gens sachent de quoi on parle, connaissent ces objets, comprennent l'histoire. Là, on se dit qu'on a vraiment une voix qui a porté et qui a permis de faire la différence. Donc, il y a ce sujet sur la restitution béninoise que c'est probablement une partie de cette volonté de restitution était liée à une mobilisation populaire. C'est devenu un véritable sujet dans la rue, c'est-à-dire que les gens en parlent à Cotonou, les gens en parlent à Ouidah, les gens discutent de ce sujet et attendent les œuvres. Et donc, ça, c'est quelque chose qui a été probablement déterminant dans la volonté du président Macron de rendre les œuvres. Et donc, après, évidemment, le temps des réseaux sociaux n'étant pas le même que le temps de la vraie vie, les gens ont pensé que le président Macron annonçait le 30 novembre 2018 qu'on allait récupérer les œuvres. Et donc, en fait, les gens, à la fin de la première semaine de décembre 2018, se demandaient pourquoi elles n'étaient pas déjà rentrées. Donc là, évidemment, ça a créé une espèce de défiance en disant « vous dites que ça rentre, mais ça ne rentre pas ». Parce qu'évidemment, entre la déclaration Twitter et le temps législatif français, il y a évidemment une petite différence de perspective. Mais en fait, les choses ont été assez rapides. La France a fait voter une loi d'exception. Alors, ce n'est pas tout à fait ce qu'on espérait, c'est-à-dire une loi cadre qui aurait permis de présenter des demandes régulièrement et qui aurait ouvert des droits aux autres pays. Ce qui a été fait, c'est vraiment une loi d'exception sur 26 objets du Bénin et un objet du Sénégal, dont le transfert de propriété se fait vers la France et les pays d'origine. Donc, c'est un premier pas. C'est un premier pas historique, mais c'est surtout un petit pas pour le moment, puisque le rapport Sarr-Savoy identifie 90 000 objets africains dans les collections françaises, donc 46 000 qui auraient une provenance complexe,
qui peuvent être issus de pillage, de vol, d'acquisition dans des conditions questionnables. Et donc, voilà, là, on fait une loi, on part de 90 000, 40 000. Zusammenhang von 26 Objekten für Benin zu sprechen, war, naja, zu wenig. Aber gut, das Ausnahmegesetz wurde verabschiedet, und zwar mehrheitlich in der Assemblée Nationale. Und am 24. Dezember 2020 wurden diese Objekte rückgegeben. Zwischen 2006 und 2021 war eine lange Zeit vergangen, und jetzt wird die Ausstellung, die wir damals 2006 hatten, nochmal 2021 in Benin organisiert, aber dieses Mal eben unter Federführung der beninischen Museen. Es war ein Thema, das letztendlich von nur wenigen Leuten angesprochen wurde. Es hat Debatten in Frankreich ausgelöst, aber wirklich in nur kleineren Kreisen. Das ist noch keine öffentliche Debatte letztendlich. Es geht hier nur um Expertendebatten und Austausch. Es gibt zwar immer mal wieder Leute, die von diesen Plünderungen und diesen Kunstwerken sprechen, aber letztendlich ist es nicht sehr aktuell in der Öffentlichkeit in Frankreich. Die ehemalige Kulturministerin in Frankreich hat das zum Beispiel nie angesprochen. Aber am 30. Mai 2021 hatte der Präsident Emmanuel Macron in einer Rede für Afrika erwähnt, dass dies ein erstes Gesetz war, Ausnahmegesetz, aber dass es weitere geben würde. Die afrikanischen Länder haben bis jetzt noch nicht so viele Anträge gestellt. Wir haben im Moment 7 Anträge mit dem Antrag aus Senegal, was ja recht wenig ist. Aber wir sehen, dass der Staatspräsident diese Botschaft weiter vermittelt und eben in Aussicht stellt, dass es weitere Ausnahmegesetze geben wird. Es gibt auch einige Abgeordnete in Frankreich, die vorgeschlagen haben, ein Rahmengesetz zu erarbeiten, damit wir eben diesen Weg der Ausnahmegesetze nicht gehen müssen jedes Mal. Das ist also sozusagen zum heutigen Zeitpunkt die aktuelle Situation. Offiziell haben wir nun seit 4 Monaten ungefähr diese Kunstwerke, die im Museum in Ouidah dargestellt werden, ausgestellt werden. Vielen Dank für diese Eindrücke hier bei uns in der Akademie unter Bäumen. Marie-Cécile Sansou. Wir nehmen vielleicht noch mit 17 Minuten pro Person, also Stand jetzt, wenn man in die Ausstellung gehen will. Das zeigt natürlich unglaublich, wie präsent das Thema ist und wie wichtig das Thema ist. Meine Damen und Herren, wir haben natürlich heute einen engen Zeitplan, aber der sagt uns jetzt gerade auch, wir haben schon auch noch Zeit für eine Frage, eine Anmerkung von Ihnen. Wenn jemand möchte, dann, Sie wissen es vielleicht bei Reaktion bei Ihnen im Menü, können Sie die Hand heben und dann könnte ich Sie tatsächlich hier zu uns hineinschalten. Das dauert jetzt natürlich eine Sekunde. Ich habe Sie jetzt auch ein bisschen damit überrascht. Das gebe ich zu. Also bei Ihnen im Menü unten, Reaktion, da können Sie die Hand heben. Ich schaue mal, ob das jemand von Ihnen macht. Warten Sie, lassen Sie mich einmal hier in die Galerie gucken. Sie haben aber natürlich, das wissen Sie vielleicht auch schon, natürlich nach unserer ersten kleinen Pause gleich die Möglichkeit, viele Fragen zu stellen in unseren Agoras. Aber wir haben hier eine Frage. Ich würde Sie bitten, bevor ich Sie hier gleich zu uns hineinschalte, stellen Sie sich doch kurz vor und dann Ihre Frage und bitte die Frage nicht zu lang, damit Frau Sansou auch antworten kann. Achtung bitte sehr und Spotlight. Achso, Sie müssen bitte erst Ihr Video anmachen. Das wäre noch wichtig. Und zwar geht es um Celestine Ngumbi. Celestine Ngumbi ist bei uns. Können Sie Ihre Kamera anmachen, bitte? Das wäre sehr schön. Dann könnten wir Sie auch sehen. So, eine Sekunde bitte, Anna. Hallo, herzlich willkommen hier bei der Akademie unter Bäumen. Ich mache Ihr Spotlight an. Warten Sie bitte. Spotlight-Video hinzufügen. So, herzlich willkommen. Bitte sehr, Sie haben das Wort. Ich heiße Celestin Ngumbi. Ich bin Journalist beim Hauptchannel Television Egoma in Kongo, in der Demokratischen Republik Kongo.
Es geht hier um eine Stadt, also in Wende, in der Stadt gab es einen Vulkan oder gibt es einen Vulkan, das neulich ausgebrochen ist. Ich habe den Worten jetzt gut gelauscht und mit großer Aufmerksamkeit gehört, die Sie hatten. Ich hatte hier eher eine Anmerkung als eine Frage. Und zwar wollte ich gerne wissen, ob die Akademie unter Bäumen in Kongo schon vertreten ist. Ich weiß, dass in Kenia einige Institutionen mit ihnen zusammenarbeiten. Aber im Kongo sind wir auch daran interessiert, gerade im Osten des Landes, wären wir wirklich sehr daran interessiert, mit der Akademie unter Bäumen zusammenzuarbeiten. Wir möchten nämlich unser Umfeld erweitern. Es gibt hier viele Institutionen, die im Bereich auch Umwelt arbeiten und in anderen Bereichen. Wir arbeiten auch mit anderen ausländischen Instituten. Und es gibt immer wieder Gelegenheiten für uns, auch durch unsere Arbeit die Leistungen und den Einfluss des Kongos zu zeigen. Wir versuchen auch unterschiedliche Programme zu erarbeiten, damit die Republik Kongo auch ihre Biodiversität nach außen ausstrahlen kann. Wir versuchen eben, das bekannt zu machen, ins Ausland zu bringen und sind deshalb auf der Suche nach solchen Partnerschaften beziehungsweise Institutionen, die uns dabei unterstützen, eben diese Natur zu bewahren. Also Herrn Gumbi, stellvertretend für die Akademie unter Bäumen und für die Stiftung Genshagen würde ich sagen, das ist natürlich der perfekte Ort, um uns hier kennenzulernen. Wir haben Sie natürlich jetzt hier auch mit Ihren Kontaktdaten. Wir wissen ja, dass Sie hier sind. Und ich denke mal, wir werden heute am Ende des Tages sicherlich eine Form finden, um in Kontakt zu treten. Wir werden ja auch heute noch aus anderen Ländern Afrikas hören an dieser Stelle. Vielleicht würde ich noch, insofern, das ist auf jeden Fall ein Angebot, was wir annehmen werden. Vielleicht würde ich noch eine Frage an Frau Sansou zum Schluss stellen. Wir haben noch gut 2 Minuten Zeit, Frau Sansou. Und zwar, was mich interessieren würde, Sie haben ja gerade schon viel darüber gesprochen, dass sich die Jugend aus Ihrer Sicht sehr interessiert für das, was da gerade passiert. Sie haben aber auch gerade schon gesagt, dass da einiges passiert ist, historisch aber zu langsam. Was ist Ihr Eindruck? Das Tempo, mit dem Frankreich jetzt vorgeht, wie wird das in Benin aufgenommen? Gibt es da Verständnis dafür, dass es eben doch nicht so einfach ist? Nach all den Erwartungen, die Macron geweckt hat? Und jetzt muss ich Ihnen leider dazu sagen, wir haben noch 2 Minuten Zeit für die Antwort. Je vais essayer d'être rapide. Ja, dann versuche ich eben etwas schnell zu antworten. Vielen Dank. Es gibt ja ein bestimmtes vielleicht Misstrauen, aber das ist auch legitim. Man kann ja den Kontext, den Zusammenhang nicht außer Acht lassen. Es gab ja viele Versprechen schon in der Vergangenheit, aus Frankreich kommend, die nie wirklich eingehalten wurden oder nicht immer zumindest. Und deshalb hat die Jugend natürlich eher beschlossen, mal abzuwarten, um zu gucken, was passiert, was kommt. Natürlich waren diese Aussagen, diese Reden von der Emmanuel Macron sehr vielversprechend. Und jetzt warten eben alle. Letztes Jahr gab es noch kein Gesetz, nicht schriftliches. Und deshalb gab es im Juli 2020 so eine Art Enttäuschung. Aber dann plötzlich im Juli wurde alles schneller oder ab Juli wurde alles schneller und letztendlich ging es doch recht schnell, denn im Juli wurde das Ausnahmegesetz vorgelegt, im November abgestimmt, im Dezember letztendlich beschlossen. Also es ging doch recht schnell im Verhältnis. Ich war vorgestern im Clubhouse, wo viele Jugendlichen aus den unterschiedlichen
oder der Diaspora, der Jugendlichen aus den afrikanischen Ländern sich trifft. Und da hatten wir nach 5 Stunden Gespräch über das Thema Schluss gemacht und wir wollen nächste Woche weitermachen. Die Fragen waren, wird es wirklich eine Rückgabe geben? Wird es tatsächlich bedeuten, dass uns die Kunstobjekte dann gehören oder geht es um Darlehen längerfristig und letztendlich ist es trotzdem das Eigentum Frankreichs? Wird Frankreich uns tatsächlich die echten Kunstobjekte zurückgeben oder gibt es andere vielleicht Absprachen zwischen beiden Ländern, damit wir Kopien bekommen? Wie sieht es damit aus? Und warum kann Afrika Warum hört man, dass Afrika die eigenen Kunstobjekte nicht wiederbekommen kann, weil Afrika nicht in der Lage sei, diese Kunstobjekte aufzubewahren? Warum wird uns immer unterstellt, dass wir nicht fähig sind, das zu machen? Das sind eben die aktuellen Fragen. Also es gibt ein bestimmtes Misstrauen und natürlich auch diese Idee vom Komplott immer, die dahinter steckt und dass man vielleicht doch Kopien kriegt oder 3D-Kopien kriegt und dass die komplette europäische Technologie jetzt darauf ist, diese Objekte zu kopieren und anders weiter oder rückzugeben. Das sind wirklich die Fragen und die Sorgen, die jetzt noch offen sind. Natürlich wird es hoffentlich nicht so passieren. Aber ja, es gibt dieses Misstrauen, diese Warteposition der Jugend. Alle haben was gesagt, aber jetzt warten wir darauf, dass diese Kunstobjekte uns zurückgegeben werden, damit wir sie sehen können. Dann möchte ich vielleicht an der Stelle auch, weil Sie ja doch schon sehr optimistisch auf unsere Diskussion schauen, auf das Thema, mich bei Ihnen bedanken und mich verabschieden oder Sie erst einmal verabschieden, Frau Sansou, mit einem sehr schönen Zitat von der Webseite Ihrer Stiftung. Da geht es um das Zeitgenössische Museum. Und Sie schreiben dort, ein Museum gründet man, wenn man Vertrauen in die Zukunft hat, wenn man mehr Hoffnung für seine Kinder hat als für sich selbst. Sehr schönes Zitat auf der Webseite der Sansou Stiftung. Vielen Dank, dass Sie erstmal Zeit hatten heute Vormittag hier schon bei uns. Bleiben Sie natürlich auch gerne bei uns. Wir haben ja jetzt auch noch einiges vorbereitet nach der Pause. Aber jetzt erstmal vielen Dank an Marie-Cécile Sansou von der Sansou Stiftung. Merci beaucoup.